Es erklingen alle Bäume, und es singen alle Nester. Wer ist der Kapellenmeister in dem grünen Waldorchester? Ist es dort der graue Kiebitz, der beständig nickt so wichtig? Oder der Pedant, der dorten immer kuckuckt, zeitmaßrichtig? Ist es jener Storch, der ernsthaft und als Opper dirigiert, mit dem langen Streckbein klappert, während alles musiziert? Nein, in meinem eigenen Herzen sitzt das Wald des Kapellenmeister. Und ich fühl, wie er den Takt schlägt, und ich glaube, Amor heißt er.